Was bisher geschah Und so geht es weiter Hallo und wieder herzlich willkommen beim Let's Play von Life is Strange Und es geht weiter Wir wollen ja das Mädchenklo aufsuchen Ich hab jetzt mal schwer, dass mir der erste Part nicht gleich wieder gedingens wird von der lieben Gema Oh, nett Kann ich Ich fühle mich die Universen taunten mich überall wo ich heute gehe Es hat alles angefangen mit dem Bizarro-Dreaming-Klass Am ich losz? Was ist das? Was ist das? Mein Gott Okay So was hängen die auf What the fu Nett Ich habe mich jetzt schon ein bisschen an die Steuerung gewöhnt Ich finde das Foto gut, also ich weiß nicht, was sie hat Hat da wirklich Nein Nein Du hast jetzt nicht das Bild zu das Was zum Das ist auch ein schönes Bild Es ist cool, Nathan Ich bin Ich bin Ich bin Ich bin Ich bin Ich bin Das ist meine Familie Das ist meine Familie Nicht ich Oh boo hoo, poor little rich kid I know you've been pumping drugs and shit to kids around here I bet your respectable family would help me out if I went to them Man, I can see the headlines now Leave them out of this bitch I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself You don't know who the fuck I am or who you're messing around with Oh fuck off, where'd you get that? Immer die Spaß mit der Waffe What are you doing? Come on, put that thing down Don't ever tell me what to do I'm so sick of people trying to control me You are going to get in hella more trouble for this than drugs Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! Oh no! Er hat's erschossen What the fuck? Wieso müssen diese scheiß Rüben immer mit Waffen rumrennen, ey? Ihr seid deswegen nicht cool, weil ihr eine scheiß Waffe habt Was zum Teufel War das jetzt? Hab ich die Zeit zurückgedreht? Ja Und ich weiß jetzt auch die Antwort der Herr Blablabla Was um nicht für die Hände wiederherOME Zappos Und wenn Victoria'n phone rings Das ist echt Awe, die Welt Ich kann nicht glauben, es Die Welt Okay, wenn ich um verrückte Leute Ich kann die Zeit zurückdrehen, holy shit! Ah, ich hab einen neuen Eintrag. Aha, aha, aha. Okay, gut zu wissen. Das ist nicht stupid. So, ich wieder ein Selfie machen? Okay, ich mach wieder ein Selfie. Wenn ich das... Ich bin in der Matrix. Okay, ich kriege Kopf wieder von. Das ist die... Was ist das? Was ist das? Kann ich sie? Kann ich nicht einfach die Antwort geben? Ich bin sorry, ich fühle mich. May ich be excused? Nice try, Max. Aber ich werde nicht so schnell gehen. Wir können noch mehr reden. Oh, shit. Okay. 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 Komm, komm, komm. Okay. Komm. Okay. Woah, das wird man ja Gaga. Haha! And guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco where you'll be feted by the art world. It's great exposure and it can kick start a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Mimi! Max, you are not crazy. You are not dreaming. It's time to be an Everyday Hero. Yeah, an Everyday Hero. Can I then pick up this stupid paper ball or something, so that they don't ever have to? What are you waiting for? Go! I know, Mr. Jefferson. Nice answer, Max. Are you okay? You look pale. Kate! Um, did we talk at all today? This is the first time. What's wrong? I'm sorry, I'm just dripping. Too much stress. I know the feeling. By putting yourself out there in the world. Now, no matter who wins, this is just a bump on a bigger road. I wish we didn't. I do have to go, but we can talk later if you want. I'll see how I feel. Thanks, Max. Not for everybody. I had my moment in the camera. I am. Everybody should have that chance. Oh, totally. I only- Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography- Blah, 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 blah. Not sure if I have one. I'm not avoiding, just- I'm not avoiding, just- I'm not avoiding, just- Writing time? Waiting for the- Elusive right moment? Exactly. Max. Don't wait too long. John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Go on now. Don't let me stop you. Soll ich jetzt schon wieder die Zeit zurückdrehen? Was? Das macht aber grad nicht. Was ist denn jetzt wieder? Kann mich nicht mehr bewegen? Oh my god. Entschuldigung. Ich muss die Drulla retten, auch wenn mich das Spiel gerade ein bisschen crazy macht, ehrlich gesagt. Jetzt ist es Zeit zurückdrehen. Gerade bin ich ehrlich gesagt fast schon ein bisschen froh, dass ich in Real Life nicht die Zeit zurückdrehen kann. Ich glaube, ich würde wahnsinnig werden. Weil immer eine Aktion, eine Gegenaktion und überhaupt ein Blatt, das ist doch irre. Genau, das hast du gemacht. Okay. Oh mein Gott. Kannst du mal das Ding nehmen, hier? Nein, ach, das ist doch kacke, oh, wie tief, ist echt, ist so... WTF, okay, das ist, das ist schwieriger, als ich dachte, oh, scheiße, er hat den Weg gefunden. Hey, do you hear that fire alarm? That means you should be outside. I had to use the bathroom. Girls always use that excuse. Excuse for what? For whatever you're up to. Your face is covered in guilt. The alarm tripped me out. Then trip on out of here, missy, or are you hiding something? Huh? Thank you, Mr. Madsen. The situation is under control. There's no emergency here. Leave Ms. Caulfield alone and please turn off that alarm, since that's your job. Was bist du denn für ein Arschgesicht? Du, jemand auf dem falschen... Kopf, Ohr, Zäh geschlafen, was? Hallo. Ich bin mir noch nicht so sicher. Is that all you're thinking about? You can always be up front with me, Max. Or have you done something wrong? Is that it? Well, Max, talk to me. Report Nathan. Hide the truth. Oh, shit. I just saw Nathan Prescott waving a gun around. In the girls' room. Nathan Prescott? You sure? Yes, he was in the bathroom talking to himself with a gun. I saw everything. He was babbling like crazy. Okay, slow down. Slow down. So now you saw this without him seeing you. I was hiding behind a stall. I have the right to be there. It's the girls' room. I know, I know. I just want to be completely clear what happened. Mr. Prescott happens to be from the town's most distinguished family. Ach ja, weil er die most scheißdrecks Family hat, ist er, darf er mit der Gnade rumrennen. Oh, er fickt sich doch einfach in der Nahrung. Sorry. So, what happened next? Then, then he left. I ran out here wondering what to do. Are you gonna bust him? This is a serious charge. I'll look into the matter person. Thank you for bringing it to my attention. That's it? After what I told you? We'll continue this discussion later in my office. Please go outside with the rest of your class now. We'll see what you can't. That's my hand. Okay. Was to the Zeitpunkt? Danach fang ich mein Handel nicht mehr und mein Name schon. Gucken, was ich jetzt antimmern kann. Plopplopla. Halt the truth. Poor Nathan. Halt the truth. Wenn ich's doch mal mach. Ich lass das jetzt mal. Ich... Ich... Ich probier's jetzt mal so. Baby ist ja einfach nur blöd. Kann ich da raus? Ich dachte, ich kann da raus. Was? Ach so, ich muss oder was? Ich... Ich... Läuft mal aus. Du Gott, ich mein... Ach so, jetzt. Danke. Mal schauen, was passiert. Jetzt hab ich ihn ja erst mal verpfiffen, den Penner. Aber wenn ich mir dann schon wieder anhanden darf, oh, der ist von der angesehenen Familie und das ist... Ne, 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 lass dem an die Kohle und ich bin ein blöder Affe. Dann krieg ich schon wieder einen Anfall. Mit Nathan Prescott. Please come to the front office. Thank you. Aber der denkt ja dann, dass es die pinkhaarige Druller war, oder? Okay, jetzt schauen wir mal. Maybe muss ich dann die Kacke nochmal bedingen. Aber die auch irgendwie finden können. Ich glaube nicht. So, ob wir sie anhören oder nicht, sehen wir dann im nächsten Part. Vielen Dank, dass ihr wieder zugesehen habt. Und wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich wieder mega über einen Like freuen. Bis dahin. Ciao, ciao. Ciao. Bis zum nächsten Mal.